Monhold, verschwinde aus meinem Reich. Die körperlose Stimme fällt wie ein Hagelsturm über deinen Verstand her, bis sie plötzlich wieder verschwindet. Ich glaube, das hat gereicht. Agrasima. Sie müht sich mit einem schmerzerfüllten Stöhnen auf, die Beine zu kommen und reibt sich vor Schmerzen den ganzen Körper. Our ship landed on the other side of the island, but I am the last of the crew, and I cannot sail her alone. Unser Schiff ist an der anderen Seite der Insel gelandet, aber ich bin der Letzte der Mannschaft. Allein kann ich nicht segeln. May I join your voyage? I do not care where we make port, as long as it is far from here. Kann ich mich deiner Reise anschließen? Mich kümmert es nicht, wo wir anlegen, solange es ganz weit weg von hier ist. Ich habe in meinem Kopf etwas gehört, während ich dich befreit habe. Willkommen in der Besatzung. Wir sehen uns an Bord. Wir haben schon genug Mühe gestopft werden wollen. Nehmen wir mal die Eins. Das ist die verrottete Königin, die Matriarchin dieser zerstörten Ruine. Malita wirft einen ängstlichen Blick auf den Dschungel. She has jabbered in my head since I got caught. The trees, the vines, this nightmare, Matiko, it's all of her making. Sie hat die ganze Zeit an meinem Kopf unaufhörlich gequasselt, seit ich festhing. Die Bäume, die Ranken, dieser Albtraum, Matiko, sie steckt hinter dem. Und was legst du vor, was sollen wir mit dieser verrotteten Königin anstellen? If ever this jungle had a shred of beauty, she wrapped her claws around its throat and choked the life out of it. Sie umbringen. Wenn es in diesem Dschungel jemals auch nur einen Hauch von Schönheit gegeben hat, musste sie ihr gleich die Klauen um den Hals legen und das Leben aus ihr herauspressen. Mit einer Kreatur wie dieser kannst du nicht verhandeln. Es ist mir völlig egal, was andere sagen. Okay, dann willkommen an Bord. Casita, I will see you on board. Ah, Casita, wir sehen uns an Bord. Balita salutiert schnell und zackig und schafft es, ein schmerzhaftes, aber echtes Grinsen sehen zu lassen. If I was mad enough to tarry a moment longer, I would walk with a quiet step. Wenn ich verrückt genug wäre, auch nur einen Augenblick länger hier zu fahren, würde ich mit einem sehr leisen Schritt marschieren. Warum denn? Who guard this jungle get edgy whenever anyone steps near their trees. Die Puvgra, die diesen Dschungel bewachen, werden immer nervöser, wenn jemand in die Nähe der Bäume kommt. Sie nickt und bietet dir einen respektvollen Ehrenbezug dar. Okay. Das kann uns etwas lehren. Misshandle einen Ort lange genug und er misshandelt zurück, sagt Seraphin. Ja, und da haben wir unseren letzten Kanonier. Sie ist sogar schon Stufe 2 und kann Stufe 4 werden, weil sie reiner Kanonier ist. Ja. Damit haben wir jetzt eine vollständige Mannschaft. Yay. Naja gut, rastende Besatzung, die Plätze, die brauchen wir halt. Frei. Ihn können wir leider nicht gebrauchen, unseren Iliam. Ja. Aber wir haben es wenigstens schon mal geschafft, unser letztes Besatzungsmitglied zu kriegen. So, vor dem Baum geht ein furchtbarer Gestank von Fäulnis und Verderben aus. Obwohl die Ranken und scharfkantigen Blätter, die sich in dem Baumstamm schlingen, lebendig genug erscheinen, ist es aber kein Leben, wie die Natur es erschaffen hat. Diese Insel gehört uns. Lass deine schmutzigen und sterblichen Pfoten von unserem Heiligtum. Die Stimme zieht sich mit einem Geräusch aus deinem Kopf zurück, als ob scharfe Krallen über das Holz kratzen. Den Baum studieren und herausfinden, ob er noch geheilt werden kann. Die Rinde wölbt sich, darunter steckt ein ranziger Saft. Irgendwo im Herzen des Baums steckt noch ein Leben. Doch die Zeit und die Verderbnis haben ihn zu einer bizarren Form verbogen, nahezu unerkenntlich. Jemand in einer Verbindung zur Natur könnte den Schaden wieder rückgängig machen. Ja, wir haben keinen Druiden. Das ist ein Dschungellaurer. Da liegt ein Geist. Mal gucken. Diese verweilende Seele treibt auf langsame, hypnotische Art und Weise dahin. Sie scheint sich zu wissen oder sich darum zu kümmern, dass ihr Leben ausgelöscht wurde. Die Seele lesen. Dieses goldene Rad hat so viel wie Eotas Daumen gewogen. Aber du gehst nicht ohne Souvenir. Etwas, das ein kleines Lächeln auf dein Gesicht von Direktor Castro zaubert. Dann haben deine Stiefel einen weichen Oberschenkelknochen in zwei Hälften zerbrochen.
Und du hast dich erinnert. Sollte diese Insel nicht eigentlich verlassen sein? Vielleicht warst du nicht schneller als die Hoana-Expedition hier. Auf einmal fühlt sich das Gold wie eine Last an. Du hast es zur sicheren Aufbewahrung in eine Höhle gerollt. Du schaffst es nicht einmal 10 Schritte in Richtung Strand, als etwas Großes mit verkrümmten Gliedern und faulem Atem dich vor den Füßen reißt. Als sie dich wie ein Geschirrtuch über deine Stelle, über einer Stelle durstiger Riemen ausgequetscht hat, blutest du schon schnell aus, dass du vergisst zu schreien. Xoti stößt ihre Laterne aus und das Licht darin flackert, als eine weitere Seele geerntet wurde. Okay. Ein korrumpierter Tiger und eine Pilfgra. Die Inschrift lautet, eine Kuiki-Ernte blüht mühelos. Die Frucht der Toten ernährt die Lebenden. Und ein Adra-Schleim. Okay. Nachtrag hinzugefügt. Okay. Irgendwo in den Uralten. Offensichtlich waren die Hoaner nicht die einzigen, die diese Insel suchten. Eine valianische Expedition ist kurz danach angelandet, doch nur Balita überlebte. Unter anderem erinnerte sie sich an einen verzierten goldenen Ring, den ein Mitglied ihrer Besatzung aus den Ruinen mitgenommen hat. Die Pifka, die Motario Kursi bewachen, sind sehr besitzergreifend, was ihre Bäume angeht. Vielleicht kann man sie auf irgendeine Art und Weise zu einem Vorteil nutzen. Eine sehr mächtige Frau befiehlt die verdorbenen Bestien und Fauna. Sie hört sich wie die Wurzel aller Probleme auf Motario Kursi an. Die Seele eines untoten Entdeckers der Valianer nahm oft auf ein goldenes Rad in einer Höhle Bezug. Die Ruinen sind vom Pöfka und anderen unsäglichen Kreaturen verseucht. Was auch immer diese Verderbtheit zur Grundlage liegt, es könnte mit meiner Suche zu tun haben. So. Leuchtender Adra-Staub und ein paar Krallen. Wäre sicherlich eine einfachere und gefährlichere Variante, um an leuchtendes Adra zu kommen. Man züchtet solche Schleime. Eine verwaiste Katze hier in den Ruinen. Okay. Babsilein, Gewandtheit und Abwehr gegen Nahkampfwaffen für die Gruppe. Oh. Nein, ich rasten. Ich will die Karte. Das ist ein Pifgrabbaum und das ist ein Pifgrabbaum. A lord's foot and an heavy bullet, I cap. There is much to see in there. Amulett des Verwesungsabwehr. Die verrottete Dame. Ah. Hier wohnt sie also. Trespasser. Eindringling, abscheulicher Schänder. Ein Geruch der Fäulnis hängt über der Mempevka. Sie zeigt mit einem krummen Zauberstab-ähnlichen Finger auf dich und macht ein paar Schritte nach vorne. Bist du diese Fäule verantwortlich? Bist du das Ding, das in meinem Kopf quasselt, seit ich hier angekommen bin? Bist du für diese Fäule verantwortlich? Wir sprechen nicht mit dem Dünger. Sie geht nicht weiter und sieht dich mit einem erdrüstenden Blick an. Du bist nichts außer Wasser, um unsere Jungen zu füttern, Bohnen, um unseren Stamm Samen zu gebären. Sie breitet beide Arme aus und lässt einen hohen Ruf ertönen. Reben lösen sich schlingenartig vom Boden unter deinen Füßen und spannen sie vor hungriger Vorfreude. Ich bin nicht gekommen, um zu kämpfen. Ruf deine Haustiere zurück, bevor ich sie an den Wurzeln abschneide. Nehmen wir die eins.
Du bist also nur ein zänkischer Narr wie der Rest. Zwischen ihren flängen Fingern zieht sie einen seilartigen Gedärmestrang hervor, lässt ihn ihrem weit aufgerissenen Mund gleiten und kaut dann andächtig darauf herum. Dann werden wir deinem Geplapper lauschen. Fürs Erste. Sie kneift die Augen zusammen, wartet mit Schwanken wie eine Weide und treibt ihre trockenen Finger zusammen. Was bist du? Wir sind das Leben der Insel und der Wächter seines Adras. Sie blickt in Richtung der Tage, trennen verfallene Mineralien, die auf den Boden emporragen. When death spread wide her arms to embrace the dead fire, we twisted ourselves and stood tall against her. Als der Boden seine Arme weit ausbreitete, um das Todesfeuer zu umarmen, haben wir uns verdreht und uns ihm entgegengestellt. When the kiss who angered the gods sought refuge, we nursed our young on their remains. Als die Gestandenen, die die Götter erzürnt haben, Zuflucht suchten, haben wir unsere Jungen an ihren Überresten gesäugt. And we do not suffer their blight to enter our garden. Und wir werden es nicht dulden, dass ihre Fäule sich in unserem Garten ausbreitet. Sie stülpt ihre Lippen nach hinten und bläst einen trockenen Atemhauch hervor. Dein Land verfault und das gleiche geschieht mit deinem Geist. Es ist möglich, dich zu heilen. You are blind to the harmony of our grove, Outlander. Pa, du bist blind für die Harmonie unseres Hains, Fremder. We are perfection. You are the only infestation here. Wir sind die Perfektion. Du bist hier die einzige Plage. Ein schwarzer Käfer kriecht aus ihren lüsternen, wirkenden Kiefern und in die verzwirbelte Masse ihres Haares. In euren Knochen ist die Fäule, meine Damen, und es macht nichts, wie grün und majestätisch ihr euch fühlt. Sie fletscht ihre Zähne und macht einen offensiven Schritt nach vorne. Ihr Fuß sinkt in den Schlamm und sie zieht ihn mit einem feuchten, saugenden Geräusch heraus. Sie sieht sich die verrottende Erde an und blinzelt. Wir schauen auf unseren Garten und sehen grün, Bounty, Life. Der älteste Zyklus wurde gesund. After the blight of Ukaizo's fall. Wir blicken hinaus auf unseren Garten und sehen grün, Vielfalt, Leben. Der älteste Zyklus, der wieder gesund gemacht wurde, nach dem Schrecken von Ukaizos Niedergang. Ist das nicht so? Sie schielt und sieht ihre Umgebung an, ohne dass sie weiß, auf was sie ihren Blick richten soll. Vielleicht einmal nicht mehr. Sie knurrt, fährt mit ihren Händen über den Mund und wischt sich einen Streifen Saft weg. Dieses brachige Wasser. Ich habe hier jahrhundertelang Wurzeln geschlagen und erkenne nichts wieder. Ihre dünnen Arme fallen mit einem Geräusch von zersplittertem Holz in Richtung ihrer Seiten herunter. Der Hain stirbt nicht. Nein, er lebt im Tod. Ich kann nichts tun, um dir zu helfen. Tut mir leid. Es kann wieder leben, wenn ich eure Adrasäule wiederherstelle. Und das kannst du. Sie kneift die Augen zusammen, wiegt die Sache ab und nickt sich selbst zu. Wir spüren ein Sehengewicht bei dir, Wächter. Wenn du den Hain retten kannst, dann tu es. Sie zeigt mit einem knochigen Finger auf ihren Baum und die im Stamm eingebettete Adrasäule. Yay, Adra-Heilung. Der verdorbene Baum neigt sich krumm unter seinem eigenen Gewicht. Von jedem seiner Glieder ertropft zähflüssiger, fauler Saft. Seine Ranken haben sich an der Spitze einer Adrasäule verankert. Sie scheinen die Säule mit demselben verdorbenen Fäule zu infizieren, die den Dschungel der Umgebung beherrscht. Die Verderbnis gründlich untersuchen. Du schiebst die Blätter und Reiken beiseite und stößt mit deiner Finger in ein mit einem eitrigen Saft gefülltes Astloch. Der Saft, der die Rinde hinabrinnt, ist sowohl heiß als auch ungewöhnlich klebrig. Ganz tief innen in seinem Kern ist der Baum noch immer grün und am Leben. Er wird nicht lange dauern, bis der gesamte Organismus in einen gefräßigen Parasiten verwandelt hat. Aber noch scheint der Baum genügend Bewusstsein zu besitzen, um den unendlichen Verfall wenigstens zu verlangsamen. Die Adrasäule untersuchen. Die Oberfläche ist vernarbt und glitschig vom Saft. Obwohl die Säule noch mit dem Rad verbunden ist, hat sich der Baum angepasst und seine Wurzeln zieht sich die Nahrung von der rohen Essenz. Dem Baum genug Essenz zur Selbstzerhaltung zu geben, würde seine parasitäre Verbindung beenden. Ja, dem Baum Essenz geben. Du streckst die Hand aus, berührst die Adra-Oberfläche und wischst etwas Saft ab.
Die umgebende Seelenessenz reagiert sofort, blubbert an die Oberfläche und nährt deinem Willen folgend die Wurzeln des Baums. Du hörst ein Geräusch, das sich anhört, als würde dein Felsbrocken in Teil zerbrechen. Dunkler Saft dringt aus den Rissen der Rinde hervor, als er den Boden berührt, zischt er. Langsam steigt eine lebendige Farbe aus den Wurzeln des geheilten Baumes auf, begleitet von hölzernem Knarren.